bevor das Video richtig los geht, erstmal die Verlosung des FL-Platzes und zwar werde ich mir jetzt einfach hier erstmal randomly pick winner und zwar unter dem letzten Video für Justus FNA Hey Vermes, ich gucke die schon sehr lange und würde mich freuen, wenn ich in den FL kommen würde dann werden wir erstmal den hier das ist nämlich unter dem vorletzten Video und zwar habe ich unter dem letzten Video extra nicht aufgelöst weil ich die Qualität erhalten wollte und ich einfach wirklich von diesen CW-Clips die CW-Clips einfach so hochgeladen habe, damit die Qualität gleich bleibt und ich da mit diesem vorgelabertes Video nicht zerstören wollte so, jetzt sehen wir nochmal den zweiten aus Hat jemand Lust, einen BW-Clant zu gründen? Da habe ich es halt nicht gesagt, deswegen ist hier nochmal, wir gucken einen zweiten Kommentar Ingame, Timigi, beende ich auch gleich Ingame Friend at Timigi Das soll halt null abgehoben sein oder so, sondern ich will meine FL eigentlich wirklich privat halten aber da viele Leute halt wirklich wollen, äh in die FL wollen oder so mache ich das halt jetzt, sag ich mal, durch diese Ausnahme und ja, ich habe euch beiden jetzt eine FA geschickt unter diesem Video könnt ihr auch ganz einfach in die FA kommen indem ihr halt unter den Kommentar, äh in den Kommentaren, unter eurem Kommentar euren Ingame-Namen reinschreibt oder halt eure Ingame-Namen in die Kommentare schreibt und dann, ich sag mal, löse ich das im nächsten Video auf und ja, das soll halt auch etwas Besonderes sein, deswegen werde ich das nur bei 30 Leuten machen und ja, jetzt viel Spaß mit den Top 5 Clips of the Week und ich werde jetzt in Zukunft, oder ich werde jetzt glaube ich wahrscheinlich zwei oder drei Folgen davon bringen weil ich das in den letzten zwei Wochen jetzt nicht gebracht habe deswegen werde ich das auf jeden Fall nochmal nachholen und da braucht euch keine Sorgen zu machen, denn es werden jetzt noch öfters mal Top 5 Clips of the Week kommen jetzt in den nächsten Tagen und um das sozusagen so ein bisschen nachzuholen und es wird auch wieder an CW kommen also an die Leute, die schon ewig auf einem CW warten äh ja, mir ist gerade irgendwie noch ein bisschen schwindelig deswegen muss ich jetzt schwindelig auch gleich schneiden aber ich weiß nicht, mir ist gerade schon so eine Stunde irgendwie mega schwindelig und ja, trotzdem viel Spaß jetzt bei Top 5 Clips of the Week you can't take it back, no I've got so much left to say I'll take my words and walk away I seize the sun We're all the last Always do it on my own So I gotta get through it And the only thing I know Is to love what I'm doing Never give up, never slow Till I finally prove it Never listen to the no's I just wanna keep moving Keep my head up when I act Head up, that's a fact Never looking back I'ma keep myself on track Keep my head up, staying strong Always moving on Feel I don't belong Tell my thoughts to move along Push myself to be the best Die with no regrets Live with every breath See my message start to spread And I have to seize the sun We're all the last Yeah I'm grateful Oh yeah Able Oh yeah I'm stable Oh yeah No label Oh yeah You know me I have Only A path I'm lonely But damn I'm going To win I want to seize the sun Where I belong Mach der C4 Mach der C4 Komm runter Ich bin aktuell Sehe ihn Sehe ihn Sehe ihn Sehe ihn Er fehl Kommt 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 Ja komm Wuppt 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 Kommt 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 Einer hat noch Einer Schwert Einer Schwert Alter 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 Wir haben alle 3 Hitze Was?! Ist das NICE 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 NO NEVER GIVE UP NEVER SLOW TILL I FINALLY PROVE IT NEVER LISTEN Oh Beide stärkleben weißt du Die haben keine Heer-Putz glaub ich noch Hey Tuck ist ein anti-Water-wall Ja der ist doch voll Hab noch einen hab noch einen UPS Oh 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 Jungs jetzt wird der Steffi machen sich stacken Tschöööö Mach jetzt, du kannst jetzt achten, du sind Sie sind richtig, du Die EP kommt an Ja die merken sie es nicht mal Die checken sie einfach nicht Nein Pass auf Die kommen runter, aber die haben 3-4 Schüsse kassiert Zwei, pass auf Soll ich weiter runter gehen ey? Abrohatschöööö Abrohatschööööö 1 down 3 down, 3 down 3 down, kommt hier schon 2 down, 2 down 3 down, 2 down 4 down, 3 down 3 down, 5 down 4 down 4 um 2 down 4 up So wait, yeah! Yeah, I do just what I do And I hope you let me in Let me in, yeah!